Das Schulgebäude. Oft ein Ort von Niedertracht, schweißtreibender Schularbeiten und nicht wahnsinnig viel Spaß. Das wird sich allerdings schlagartig ändern, denn die Schüler der HTL Salzburg präsentieren das HTL Fest 2013, das Summer Opening, Freitag, 21. Juni, im Schulgebäude der HTL Salzburg. Neun DJs und Bands auf insgesamt drei Bühnen. Mit dabei DJ Shani, Valenciano Sanchez, Benjamin Say, Danny Twice, DJ Stardust, DJ Chefto und viele mehr. Außerdem die Band Lucky Strikes Back, HTL Fest 2013, das Summer Opening, Freitag, 21. Juni, im Schulgebäude der HTL Salzburg. Presented by Summer Splash.